أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der letzten Freitagsansprache habe ich über Hazrat Abdurrahman bin Auf gesprochen. Einen Teil werde ich heute noch vortragen und den restlichen Teil. Hazrat Abdurrahman bin Auf hatte Freundschaft mit Umayya bin Khalaf. Hierüber gibt es eine ausführliche Begebenheit, die in Sahih Bukhari erwähnt ist. Hazrat Abdurrahman bin Auf erwähnt: Ich habe einen Brief geschrieben an Umayya bin Khalaf, dass er in Mekka mein Vermögen schützen soll und ich sein Vermögen in Medina schützen werde. Als ich meinen Namen Abdurrahman niederschrieb, sagte Umayya, dass ich nicht Abdurrahman kenne. Du sollst mir den Namen sagen und den Namen aufschreiben, der in der Zeit der Unwissenheit, also der vorislamischen Zeit, genutzt wurde. Das heißt, Hazrat Abdurrahman bin Auf sagte, er schrieb seinen Namen Abd Amr. Nach der Schlacht von Badr, als ich ihn schützen wollte, als der Krieg vorbei war, hat Hazrat Bilal ihn gesehen und verfolgte ihn und sagte zu einer versammelten Menge der Ansar: Dies ist Umayya bin Khalaf. Wenn er sicher diesen Ort verlässt, werde ich nicht ruhen. Weitere Leute mit Hazrat Bilal sind mit ihm gegangen. Hazrat Abdurrahman bin Auf sagt, dass er fürchtete, dass diese Leute, diese Gefährten, die sie verfolgten, sie erreichen werden. Und ich ließ seinen Sohn zurück, dass sie mit ihm kämpfen sollen und wir weiter voranschreiten werden. Er mit Umayya bin Khalaf und ihn zu einem sicheren Ort bringen wird. Die Muslime töteten den Sohn. Dann sagt er weiter, sie verfolgten weiter Umayya bin Khalaf. Und Umayya bin Khalaf war ein etwas korpulenter Mensch, der nicht sehr schnell vorankommen konnte, und die Muslime erreichten ihn. Hazrat Abdurrahman bin Auf sagt, er soll sich setzen, und er
stellte sich vor ihm und wollte ihn schützen, jedoch konnte er dies nicht verhindern, dass er verletzt wurde und getötet wurde. Und auch Hazrat Abdurrahman bin Auf wurde am Fuß verletzt. In Tarikh-e-Tabari ist eine weitere Überlieferung diesbezüglich geschrieben, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf erzählt, dass in Mekka Umayya bin Khalaf sein Freund war und sein Name in dieser Zeit Abd Amr war. Als er in Mekka Muslim geworden ist, wurde sein Name zu Abdurrahman geändert. Und als er, also Umayya bin Khalaf, ihn traf, nannte ihn immer Abd Amr. Warum hast du deinen Namen abgelegt? Er sagte, ich kenne nicht Rahman. Es ist besser, wenn du einen anderen Namen für dich aussuchst und ich mit diesem Namen dich nennen werde. Und etwas, was ich nicht kenne, so werde ich dich nicht kennen. Und nicht deinen Namen Abdurrahman rufen. Nun, Hazrat Abdurrahman sagt, er hat ihn nicht gerufen nach dem Namen Abd Amr. Er antwortete ihm, du kannst mir einen Namen geben, wie du möchtest, aber diesen alten Namen werde ich nicht mehr nutzen. Und er sagte, ich werde dich nun Abd Ilah nennen. Als sie sich nun in der Zukunft getroffen haben, hat er ihn stets Abd Ilah genannt und sich mit ihm unterhalten bis zum Tage von Badr. Am Tag des Badr hatte ich eine Rüstung bei mir. Ich sah Umayya bin Khalaf. Er sah Abdurrahman und sagte Abd Amr. Er antwortete nicht. Als er aber den Namen Abd Ilah sagte, antwortete er ihm und sagte, was möchtest du sagen? Umayya bin Khalaf sagte, bin ich nicht wichtiger und notwendiger für dich als diese Ketten und diese Rüstung? Ich sagte, komm mit mir. Ich nahm ihn und seinen Sohn mit. Und er sagte zu ihm, heute, der Tag, der vergangen ist, so einen Tag habe ich noch nie erlebt. Hazrat Abdurrahman sagt, ich habe beide mitgenommen. Ich hatte beide an meinen Händen. Umayya fragte ihn, O Abd Ilah, wer ist es, der an der Brust ein besonderes Zeichen hegte und ein Zeichen an seiner Brust vermerkt hatte? Und er sagte, dies war Hazrat Hamza. Er berichtet weiter, dass sie von Hazrat Bilal gesehen wurden. Und Hazrat Bilal war jener, der Leid ertragen musste in Mekka von Umayya bin Khalaf. Er hat ihn gefoltert, auf heißen Steinen gelegt. Und große Steine wurden auf seine Brust gelegt. Und er sagte zu ihm, bis du nicht den Glauben von Mohammed abgelegt hast, wirst du diese Strafe weiterhin erhalten. Aber Hazrat Bilal hat stets geantwortet, Ahad, Ahad, Gott ist eins, Gott ist einzig. Nun, als Hazrat Bilal ihn sah, sagte, da ist Umayya bin Khalaf. Er ist der Führer der Ungläubigen. Ich werde nicht ruhen, bis er getötet ist. Und Hazrat Abdurrahman antwortet, diese beiden sind meine Gefangenen. Bilal hat stets geantwortet, ich werde nicht ruhen, bis er nicht getötet wird. Und er rief hinaus, damit auch andere hören könnten.
Er sagte, dies ist Umayya bin Khalf. Und die restlichen Personen kamen und umzingelten uns. Sie griffen an und trafen Umayya bin Khalf mit dem Schwert. Er schrie so laut, Hazrat Abdurrahman sagt, ich habe einen solchen Schrei nicht gehört. Und sie wurden mit den Schwertern angegriffen und Umayya bin Khalf wurde getötet. Hazrat Abdurrahman bin Auf sagte stets, möge Allah Bilal vergeben und segnen. Meine Rüstung habe ich auch verloren und auch Umayya bin Khalf wurde getötet. Auch in der Schlacht von Uhud war Hazrat Abdurrahman mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, als die Muslime Verluste erlitten haben, war er an der Seite des heiligen Propheten und hat 21 Wunden erlitten. Er hat sich am Fuß verletzt und auch seine 2 Vorderzähne verlor er. Ferner hat der heilige Prophet Hazrat Abdurrahman bin Auf mit 700 Muslimen, mit einer Armee von 700 Personen zu einem Ort geschickt. Er sagte zu ihm, der heilige Prophet sagte zu ihm, ich schicke dich zu Dumatul Jandal. Ich habe gehört, dass dort sich eine Truppe vorbereitet, um Medina anzugreifen. Gehe aus zu einem Dschihad. 700 Muslime sind mit dir. In Dumatul Jandal sollst du gehen und mit dem Führer sprechen, ihn zum Islam einladen. Jedoch, wenn es zu einem Gefecht kommt, dann sollst du niemanden betrügen, sei nicht unehrlich und auch handle nicht unrechtmäßig, handle und töte keine Kinder. Diese Anweisungen gab er ihm und mit diesen Anordnungen kannst du kämpfen. Nun, Hazrat Abdurrahman bin Auf ging nach Dawma. Sie sprachen über den Islam. Sie luden die Menschen zum Islam ein. 3 Tage wurde die Botschaft abgelehnt. Der Fürst dieses Stammes hat schlussendlich den Islam angenommen. Hazrat Abdurrahman bin Auf hat diese Begebenheit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam geschrieben. Der heilige Prophet schrieb zurück, dass er die Tochter des Fürsten Tamasur heiraten soll. Er heiratete sie und kam mit ihr zurück nach Medina. Tamasur hieß später Umm Salma, Umm Abi Salma. Umar bin Abdul Aziz überliefert, dass im 14. Jahr nach der Hijra in einer Schlacht, als Hazrat Umar die Nachricht über den Märtyrertod eines Gefährten erhielt, dies ist die Schlacht von Jisr. Auch habe ich vor einiger Zeit davor gesprochen, in einigen Freitagsansprachen, eine Schlacht gegen die Perser. Als er davon erfuhr, dass die Perser einen Kaiser erkoren hatten, gingen sie mit einer Truppe nach Sirat. Es ist ein Berg in der Nähe von Medina, auf dem Weg nach Irak, ein Hügel, der Sirat heißt. Kurzum, er hat dort Halt gemacht und hat Hazrat Talha weitergeschickt, damit er zu einem anderen Ort gelangt.
वाकया एक जगह है। बहरहाल Hazrat Umar radhiyallahu anhu hat वहाँ आपने क़याम किया और हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह den rechten Teil, die rechte Einheit der Truppe आपस पहुंच जाएं। Hazrat Abdurrahman übergeben und ihn als Vorsitzenden erklärt, als General erklärt. हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ को Und die linke Einheit einem anderen Gefährten. फौज का बायां बाजू था, Hazrat Umar radhiyallahu anhu मुकर्रर फरमाया और हज़रत अली को besprach sich mit den अपना कायम मुकाम Muslimen und कर रहा है। jeder war der Meinung, dass man nach Persien gehen soll. हज़रत उमर ने Er besprach sich erst hier, als er Halt gemacht hatte. मशवरा किया, सबने आपको फारस जाने का मशवरा Als Hazrat Talha zurückkam, war er auch dieser Meinung. था। तो सिरार आने तक Er sagte, man sollte voranschreiten. Aber यहाँ पहुंच के अपने Hazrat Abdurrahman हज़रत तलहा war der Ansicht, वापस आए, dass nicht weiter लोगों के हम gezogen werden soll. Und der Grund, den er nannte, तलहा वहाँ नहीं थे, war, वापस आए तो उन्होंने कहा ठीक है आगे जाना चाहिए, मगर हज़रत er sagte, अब्दुर्रहमान उन लोगों में से थे ich ने habe आपको जाने से रोका den heiligen Propheten, और ich habe रोकने की niemanden वजह बयान करते हुए beziehungsweise meine Eltern हज़रत für अब्दुर्रहमान für den heiligen Propheten geopfert. Und nur ihm habe ich नबी geopfert. करीम Bis heute habe ich dies getan. किसी पर अपने माँ बाप को कुर्बान नहीं किया और ना इसके बाद कभी Und ऐसा करूंगा, मगर आज Stets bin ich losgezogen कि ऐ वो und habe gekämpft. कि जिस पर मेरे माँ Jedoch बाप sollten Sie diese Angelegenheit mir überlassen. फैसला आप मुझ पर छोड़ दें। Er sagte, हज़रत उमर को man sollte in Sirat जो verbleiben und eine große Truppe हज़रत उमर उस वक्त schicken nach Persien. Und er sagte, आप वहाँ wenn Ihre Truppe यानी सिरार के eine Niederlage और एक erleiden wird, wird es nicht Ihre Niederlage sein. से लेकर Und wenn Sie in der Schlacht sterben werden, कि आप beziehungsweise den Märtyrertod sterben werden und eine Niederlage erleiden फौज werden, ने शिकस्त खाई तो वो dann आप besteht die Gefahr, ना होगी। dass die Muslime nie das Takbir ausrufen können und nie das La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, also das Glaubensbekenntnis äußern werden können. तो मुझे अंदेशा है कि फिर मुसलमान कभी In diesem Gespräch, in dieser Zeit, तकबीर नहीं पढ़ war auch Hazrat Umar radhiyallahu anhu ना ही ला इलाहा इल्लल्लाह की शहादत दे सकेंगे। उस वक्त auf der Suche nach einem Gefährten, der हो रही थी gesandt worden war zu einem anderen Ort. Und in dieser Zeit kam का ein Brief von Hazrat Saad. कमांडर बना के भेजा जाए। उसी दौरान Er war verantwortlich für Najd. हजरत साद का खत आया। Und Hazrat Umar radhiyallahu anhu sagte, wer sollte dafür festgelegt werden? नजद के सदकात पर मामूर थे। Hazrat Abdurrahman sagte, Sie haben eine Person erhalten. मान बिन औफ की बातें सुन के अच्छा फिर मुझे कोई Hazrat Umar sagte, wer? किसको बनाया जाए, किसके सुपुर्द किया जाए। Hazrat Abdurrahman sagte, रहमान ने कहा, ein sehr tapferer General, Hazrat Saad bin Malik. उमर ने पूछा वो कौन है? Und er sollte als General gesandt werden. Und auch die anderen Muslime waren dieser Meinung. बहुत बहादुर इंसान है, Und somit wurde er gesandt. बड़ा Dies अच्छा ist कमांडर है। die Referenz von भेजें। Tarikh Tabari. इस मशवरे की तायद की। ये भी तारीख तबरी का हवाला है। हजरत Hazrat Abdurrahman bin Auf hat in Medina in der Nähe der Moschee ein Grundstück erhalten. हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ के कबीले को मस्जिद नबवी के अकब में खजूरों के एक झुंड में रिहाइश के लिए जमीन अता की। Und फिर हजरत अब्दुर्रहमान ein Grundstück wurde verkauft an Zubair. Der Heilige Prophet hat auch ein Versprechen gegeben an Hazrat Abdurrahman bin Auf. उमर से ये जागीर फिर हजरत जुबैर ने खरीद ली। Er sagte, wenn हजरत उमर की die Muslime खरीद ली जुबैर ने। Syrien erobern werden, wirst du jenes Grundstück erhalten, jenes Land erhalten. कि अल्लाह ताला जब मुसलमानों के Nun, हाथ als शाम फतह करेगा, Syrien erobert wurde nach einer हमारे लिए Zeit, फलां hat हिस्सा जमीन होगा। Hazrat Abdurrahman bin Auf चुनाचे dieses Land हजरत उमर के erhalten, दौर खिलाफत में dessen Name Selil जब ist. मुल्क शाम में इस्लाम को फतवात मिली तो हजरत अब्दुर्रहमान Hazrat बिन औफ को Abdurrahman bin Auf hatte auch die Ehre, dass der heilige Prophet hinter ihm das Gebet verrichtet hat. जमीन देने का वादा दिया गया था। Hazrat Murida überliefert,
dass in der Schlacht von Tabuk wir teilgenommen haben. Und Hazrat Mughira sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vor dem Fajr-Gebet für den Notdurft hinausgegangen ist und ich war mit dem Wassergefäß mit ihm. Als der Heilige, ich stand mit einem Abstand zu ihm und als der heilige Prophet zu mir kam, habe ich Wasser auf seine Hände geschüttet und er hat seine Hände 3-mal gewaschen, dann hat er sein Gesicht gewaschen und seine Arme, beziehungsweise er wusch seine Arme bis zu den Ellbogen. Danach machte er das Messer und ging mit ihm weiter. Und wir sahen die Muslime, dass das Gebet begonnen hatte und Hazrat Abdurrahman hatte das Gebet begonnen und zu leiten. Der heilige Prophet, das erste Rakat war bereits verrichtet und der heilige Prophet hat das zweite Rakat mit den Muslimen verrichtet. Als Hazrat Abdurrahman das Salam sagte und sah, dass der heilige Prophet aufstand, um sein Gebet zu vollenden, waren die Muslime sehr beunruhigt. Sie machten das Tasbih. Als der heilige Prophet das Gebet verrichtete, sagte er zu den Gefährten, ihr habt gut gehandelt. Und er war sehr stolz auf sie, dass sie das Gebet pünktlich begonnen hatten. Hazrat Mughira sagt, er hatte die Absicht, dass er Hazrat Abdurrahman bin Auf zurückrufen wollte, als er mit dem heiligen Prophet die Gebetsstätte erreichte, aber der heilige Prophet hat ihn davon abgehalten. Der heilige Prophet sagte, jeder Prophet beziehungsweise ein Prophet verrichtet einmal hinter einem frommen Menschen das Gebet. Und dies war auch eine Ehrerbietung gegenüber Hazrat Abdurrahman, dass er als fromm bezeichnet wurde, als aufrichtiger, frommer Mensch. Ein Überlieferer tradiert, dass er Hazrat Abdurrahman sah, dass er die Kaaba umrundet und er betete, dass Allah ihn vor dem Geiz des Selbst schützen sollte. Das heißt, als Hazrat Umar als Kalif gewählt wurde, wurde Hazrat Abdurrahman als Amir Hajj ernannt, als Amir der Wallfahrt. Das heißt, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf zum heiligen Propheten kam, weil er Juckreiz hatte aufgrund von Läusen. Und er fragte ihn, ob er die Erlaubnis erhalte, Seidenklamotten anzuziehen und andere Kleidung hat er angezogen, jedoch die Läuse und der Juckreiz hat sich nicht gebessert und der heilige Prophet gab ihm die Erlaubnis dafür, dass er Seidenkleidung anziehen kann. Als Hazrat Umar Kalif war, ist Hazrat Abdurrahman mit seinem Sohn Hazrat Salma zu Hazrat Umar gekommen und Abu Salma, der Sohn, hatte Seidentuch an
Und Hazrat Umar sagte, was hast du da an? Und er zerriss das Tuch. Und Hazrat Abdurrahman sagte, wissen Sie nicht, dass der heilige Prophet mir die Erlaubnis gegeben hatte? Hazrat Umar sagte, er hatte ihnen die Erlaubnis gewährt, weil sie ihn dazu gefragt haben, weil sie ein gewisses Leiden hatten. Und er hat deshalb ihnen die Erlaubnis gegeben und sonst niemanden. Das heißt, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf an einer Zeit ein gewisses Tuch anhatte, dessen Preis 400 bis 500 Dirham war. Das heißt, er war auch in solchen Zuständen, dass er sehr wertvolle Kleidung angezogen hat. Und das ist die Gnade Allahs. Als er ausgewandert ist, hatte er nichts. Nach einer gewissen Zeit hat Allah ihn gesegnet mit Vermögen und mit Reichtum. Hazrat Abu Bakr hat vor seinem Tode Hazrat Umar zum Kalifen, zu seinem Nachfolger erklärt. Als er die Absicht gehegt hatte, hat er Hazrat Abdurrahman bin Auf gerufen und sagte, was denkst du darüber? Hazrat Abdurrahman bin Auf sagte, er ist in seiner Meinung und seiner Ansicht besonders gut und besonders erfüllt und sehr weise, in einer gewissen Hinsicht auch weiser als sie. Aber ich sehe, dass in seiner Natur eine gewisse Härte zu sehen ist. Hazrat Abu Bakr sagte, er war deshalb in diesem Zustand, weil ich sanftmütig war. Aber wenn er dieses Amt bekleiden wird, wird er diese Wärme und Sanftmütigkeit zeigen und die Härte ablassen. Hazrat Abu Bakr sagte, als ich wütend wurde, hat Hazrat Umar stets mir den Ratschlag gegeben, sanftmütig zu sein. Und als ich sanftmütig war, sagte er, sie sollten Härte zeigen. Hazrat Abu Bakr sagte zu Hazrat Abdurrahman, O Abu Muhammad, das Gespräch, welches wir geführt haben, erzähle niemanden davon. Und er antwortete, ja, dies werde ich niemandem erzählen. Als der heilige Prophet bei dem Sieg über Mekka verschiedene Truppen auch zu bestimmten Orten gesandt hat, hat der Hazrat Khalid bin Walid auch zu einem Ort geschickt. Unglücklicherweise kam es zu einem kleinen Gefecht und Hazrat Khalid brachte eine Person um. Der heilige Prophet war nicht erfreut darüber und hat auch Entschädigung geleistet. Hazrat Abdurrahman bin Auf, als er davon erfuhr, sagte er zu Hazrat Khalid, hast du ihn deshalb getötet, weil er deinen Onkel getötet hatte? Hazrat Khalid sagte sehr streng, er hat auch deinen Vater getötet. Hazrat Khalid sagte weiter, willst du weiter Nutzen ziehen, nur deshalb, weil du sehr früh den Islam angenommen hast und sagst du mir deshalb dies? Dieses Gespräch erfuhr
auch der heilige Prophet, weil der Hazrat Khalid gewisse Härte in seiner Wortwahl geäußert hat. Und der heilige Prophet sagte zu Hazrat Khalid: Lass meine Gefährten, beziehungsweise die Gefährten haben einen sehr hohen Rang. Wenn ihr auch Gold in der Höhe des Uhud-Berges für den Islam erhalten möget, wird es nicht so viel Wert haben, wie diese Gefährten in der frühislamischen Zeit Opfer gebracht haben. Es war ein sehr hoher Rang, den er den Gefährten gegeben hat. Hazrat Abdurrahman bin Auf wurde einst sehr krank und wurde bewusstlos. Seine Frau war sehr betrübt und war sehr in Trauer und schrie auf. Als nun er wieder aufwachte und es ihm gut ging und besser ging, sagte er, als ich bewusstlos wurde, kamen zwei Personen zu mir, als ich diesen Anblick, den ich hatte. Nun komm mit uns und wir werden von der Person, die Amin ist, vertrauenswürdig und Ghalib ist, von diesem die Entscheidung fällen lassen. Und eine weitere Person ist dazugekommen, die auch Hazrat Abdurrahman bin Auf sehr gelobt hat. Er sah dies über seinen eigenen Zustand. Es heißt, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf dass ihm Essen gebracht wurde und das Essen war sehr gut. Und als er dieses Essen sah, begann er zu weinen. Und die Leute fragten, O Abu Muhammad, warum weinen Sie? Er sagte, in der Zeit des heiligen Propheten haben wir eine Zeit erlebt, in der wir nicht Weizenbrot gesehen haben, in dem wir ein solches Essen nicht gesehen haben. Und dass nun nach dieser Zeit dies uns gegeben wurde. Dies war der Eifer, die Emotion der Gefährten. Diese Liebe hatten sie auch untereinander zu den Gefährten. Hazrat Abdurrahman bin Auf, es gibt eine weitere Begebenheit über ihn. Einmal wurde ihm für das Iftar Essen gebracht, es kamen verschiedene zubereitete Essen und er nahm einen Bissen von einem Essen und wurde sehr emotional. Und er sagte, nimm das Essen hinfort. Hazrat Musab bin Umair ist in Uhud den Märtyrertod gestorben. Er war besser als ich. Und als er verstorben war, dass er nicht ein richtiges Leichentuch erhalten hat. Wir haben ein Tuch über ihn gelegt, aber die Füße waren frei. Und als wir das Tuch über die Füße legten, war sein Kopf zu sehen. Er sagte, Hazrat Hamza, er hat den Märtyrertod erlangt. Und er war besser als wir. Und wir haben gelebt und wir haben weiter gelebt und länger gelebt und haben diese schönen Dinge gesehen. Und er sagte, es ist möglich, dass wir in dieser Welt schon diese Dinge erhalten haben.
Der war sehr betrübt und sehr emotional aufgewühlt. Als er sehr vermögend war, kam er zu seiner Mutter und sagte, meine Mutter, nicht, dass dieses Vermögen mich zum Untergang bringen wird, mich zugrunde gehen lassen wird. Und sie sagte, mein Sohn, gib dieses Geld aus, gib dieses Reichtum aus. Sie sagte, ich habe eine Aussage des heiligen Propheten gehört, dass jene, die nach mir kommen werden, einige werden nicht diesen Rang erhalten können, die jene inne hatten, die mit mir gelebt haben. Er fragte dies dann auch zu Hazrat Salma, werde ich auch unter diesen sein, die den heiligen Propheten dann nicht sehen werden? Sie sagte, nein, sie gehören nicht unter diesen. Aber er sollte ersichtlich sein, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf von jenen ist, die zu den Ashra Mubashra gehören, von den 10 Personen, die in ihren Lebzeiten die Vorkunde des Paradieses erhalten haben. Dennoch waren diese Personen voller Gottes Ehrfurcht und Furcht, dass sie immer besorgt waren um ihren Zustand. Und auch nachdem er diese Aussage von Salma gehört hatte, dass sie weiter auch sagte, dass sie nicht sicher ist, aber nicht davon ausgeht, dass er von diesen Personen sein wird, er sehr viel Sadqa gegeben hat, sehr viele Almosen gegeben hat. Es heißt, dass er zu einem Ort ging, zu einem Ort namens Shara, welches 13 Reisetage von Medina entfernt ist. Er traf dort einen General, Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah und seine Gefährten. Dies war in der Zeit, in der Ära von Hazrat Umar im 18. Jahr nach der Hijra. Hazrat Umar war an diesem Ort, beziehungsweise er ist zu diesem Ort gegangen, zu Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah, und ihm wurde gesagt, dass die Pest sich verbreitet hat. Und Hazrat Umar sagte, wir sollten uns besprechen darüber. Einige waren der Meinung, dass man diesen Krieg fortführen soll, aber andere sagten, dass hier Gefährten des heiligen Propheten auch vorhanden sind, dass diese Gefahr zu groß ist, auch der Pest. Hazrat Umar rief daraufhin die Ansar, aber diese waren auch uneinig wie die Muhajirin. Einige sagten, man sollte zurückgehen, einige sagten, wir sollten voranschreiten. Danach sagte Hazrat Umar, rief die Älteren von Quraysh, die nach dem Sieg über Mekka den Islam angenommen haben und nach Medina gekommen sind. Und sie sagten, es ist nicht gut, dass man voranschreiten soll, sondern man sollte zurückgehen, denn die Gefahr der Krankheit und der Epidemie ist zu groß. Und Hazrat Umar anhu hat sich diesbezüglich entschieden, dass zurückgegangen werden soll. Und Hazrat Abu Ubaidah sagte, dies ist ein Schicksal von Gott.
Und gehen wir deshalb weg? Und wir ziehen fort. Es ist eine Krankheit, eine Epidemie, die sich verbreitet. Aber dies ist der Wille Allahs. Und Hazrat Umar sagte, ja, wir gehen von einem Willen aus und von einem Schicksal zum nächsten. Er sagte, wenn du einen Garten hast und wenn eine Seite von diesem sehr mit Gräsern und Weiden vollzogen ist und der andere Bereich trocken ist, und wenn du, dies sind zwei Möglichkeiten, die Allah gegeben hat. Und wenn man sein Kamel entweder auf der einen Seite oder auf der anderen Seite weiden lassen kann, dies ist die Möglichkeit Allahs, die er gegeben hat. Und das ist nun die Entscheidung des Menschen, beziehungsweise eine Entscheidung, was er tun soll. Und natürlich wird der Mensch sein Kamel zur grünen und beliebten Stelle nehmen und weiden lassen. Als er dies sagte, heißt es, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf auch zu diesem Gespräch gelangte. Und er sagte, ich habe die Lösung für dieses Problem. Ich habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören, dass wenn du hörst, dass in einem Ort eine Krankheit sich ausgebreitet hat, dass man dort nicht gehen soll. Und wenn die Krankheit sich an einem Ort verbreitet, wo man selbst lebt, soll man nicht hinausgehen. Das heißt, die Krankheit eindämmen, damit diese Krankheit sich nicht verbreitet. Und wir sehen heute, dass die Welt auch durch den Lockdown so gehandelt hat. Und jene Länder, die sehr schnell diesen Entschluss gefasst haben, haben diese Situation unter Kontrolle. Und jene Länder, die nachträglich gehandelt haben und nachlässig gehandelt haben, dort ist diese Krankheit noch zu erkennen. Nun, Hazrat Umar ist mit den Truppen zurückgekehrt. Hazrat Miswar bin Makhrama überliefert, dass Hazrat Umar bin Khattab, als er gesund war, dass ihm gesagt wurde, können Sie einen Kalifen ernennen, der Ihr Nachfolger sein wird. Er hat dies abgelehnt und danach hielt er eine Rede und sagte, wenn ich sterben sollte, werden 6 Personen darüber entscheiden. 6 Personen, von denen der heilige Prophet zufrieden war. Er nahm den Namen von Hazrat Ali, Hazrat Abdurrahman bin Auf, Hazrat Usman bin Affan, Hazrat Zubair bin Al-Awam und Hazrat Saad bin Malik. Und er sagte, bei der Entscheidung ordne ich an, dass ihr nach Gottesfurcht handelt, nach Gerechtigkeit handelt. Hazrat Umar bin Khattab sagte zu den Shura-Komiteemitgliedern, dass ihr untereinander besprechen sollt, und wenn es 2 und 2 der gleichen Meinung sind, soll man sich weiter besprechen, bis zu einer Mehrheit gelangt. Und wenn es bis es zu einer Mehrheit gelangt von 4 und 2. Und wenn 3 einer Meinung sind und 3 anderer, soll Hazrat Abdurrahman bin Auf als Schiedsrichter dienen, der die letztendliche Entscheidung treffen wird. Der sagte, dass Hazrat Suhaib bis dahin das Gebet leiten wird. Und diese Sache sagte er 3-mal. Diese
Komitee besteht aus 6 Personen. Und jener, der diese Entscheidung nicht annimmt, soll bekämpft werden. Er sagte, und Hazrat Suhaib wird in dieser Zeit die Gebete leiten. Das heißt, dass Hazrat Umar vor seinem Tod eine Botschaft zu Hazrat Talha sandte. Er sagte, O Abu Talha, du sollst mit einem Volk mit 50 Personen zu den Shura-Komitee-Mitgliedern gehen, bis sie nicht einen Kalifen ernannt haben. Es heißt, dass einige Zeit beim Grab von Hazrat Umar verbrachte und dann mit seinem Volk zur Shura gegangen ist, bis nicht eine Entscheidung gefällt wurde. Und er stand vor dem Haus von Hazrat Abdurrahman bin Auf, bis es zum Bad von Hazrat Usman kam. Es heißt in einer Überlieferung, dass als allererstes Hazrat Abdurrahman bin Auf das treue Gelübde in der Hand von Hazrat Usman ablegte. Und in einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Ali das Bad ablegte und danach alle anderen. Es heißt, als dass Hazrat Umar anhu angegriffen wurde, als er das Gebet leitete und dieser Angriff stattfand, Hazrat Abdurrahman bin Auf nach vorne zum Gebet anordnete, um dieses Gebet zu Ende zu verrichten. Hazrat Muslim Maud sagt, als Hazrat Umar verletzt wurde und er zu der Erkenntnis gelangte, dass er sterben wird, hat er 6 Gefährten ausgewählt, die zur Shura gehörten. Diese waren Hazrat Usman, Hazrat Ali, Hazrat Abdurrahman bin Auf, Hazrat Saad bin Abi Waqas, Hazrat Zubair und Hazrat Talha. Auch hatte Hazrat Abdullah bin Umar dazu ernannt, dass er an dieser Sitzung teilnehmen kann. Aber er sagte, dass er nicht das Amt des Kalifen bekleiden kann, beziehungsweise nicht gewählt werden kann. Er hat Hazrat Suhaib zum Imamus Salat erklärt und Miqdad bin Aswad sollte die Aufsicht über die Beratschlagung halten und er soll dafür sorgen, dass es zu einem Entschluss kommt. In der letzten Überlieferung war der Name von Hazrat Talha gefallen, aber Hazrat Muslim sagt, dass die Aufsicht Hazrat Miqdad bin Asad tätigte. Und er sagte, jener, der die Mehrheit erhält, er soll gewählt werden und das Treuegelübde soll abgelegt werden, aber jene Person, die den Entschluss ablehnt, soll getötet werden, soll bekämpft werden. Aber wenn es nicht zu einer Einigkeit kommt, soll Hazrat Abdurrahman bin Auf letztendlich die Entscheidung treffen. Hazrat Muslim sagt, dass zu diesem Zeitpunkt Hazrat Talha nicht anwesend war. Es waren 5 Personen nur anwesend. 5 Personen haben beratschlagt und es kam nicht zu einem Ergebnis. Nach einer langen Diskussion hat Hazrat Abdurrahman bin Auf gesagt, jener, der seinen Namen zurücknehmen möchte, soll sprechen. Als jeder schwieg, sagte Hazrat Abdurrahman bin Auf, ich nehme meinen Namen zurück. Dann sagte Hazrat Usman und die anderen 2,
Und Hazrat Ali schwieg. Nun, es wurde der Eid abgenommen, dass Hazrat Abdurrahman die Entscheidung treffen wird und er nicht ungerecht handeln wird. Hazrat Abdurrahman bin Auf ist 3 Tage lang zu jedem Haus gegangen und hat die Frauen und Männer gefragt, was ihre Meinung ist bezüglich des Kalifats. Und die meisten waren der Meinung, der Ansicht, dass Hazrat Usman der Kalif sein sollte. Und schlussendlich hat er sich dazu entschlossen und die Entscheidung gefällt, dass Hazrat Usman der Kalif sein soll. Es gibt auch eine weitere lange Überlieferung, aber diese kann zu einem anderen Zeitpunkt vorgetragen werden. Es kann auch sein, dass diese Überlieferung in Bezug auf das Khilafat von Hazrat Usman erwähnt werden kann. Es gibt noch einen weiteren Teil über Hazrat Abdurrahman bin Auf, über sein Leben, über seine frommen Taten. Dies werde ich inshallah in der nächsten Freitagsansprache ansprechen. वो इंशाअल्लाह ताला आइंदा बयान होगा खुद में. अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر